ja guten morgen zusammen wir sind heute in sky grey angekommen und wenn ihr denkt okay er ist jetzt schon zu misser auf dem ausflug nee ich bin hier wirklich am hafen was euch erwartet gleich nach dem intro also was ich echt schon mal sagen muss ist der hafen ist sehr sehr speziell würde man das hafen gelände dass das ganze gelände hier nicht sehen hat man echt das gefühl man ist einfach in der wildnis einfach irgendwo smith drin in der wildnis richtig cool geplant war eigentlich zu hause habe ich das jedenfalls gebucht der jeep scafari generell hat mich das system auf dieser reise komplett vergessen das heißt sie hatten keine buchungen von mir ja das gestern konnte man nachbuchen das war kein problem dass heute war eh nicht wurde eh nicht stattfinden von dem habe ich heute was neues ausgesucht und das im nächsten hafen stehe ich jetzt in der warteliste also mal schauen und der vierte hafen gibt es auch nicht auch da habe ich was neues gebucht heute begleitet er mich wenn ich zug fange hier gibt es angeblich eine richtig coole zugstrecke und danach eine wanderung gemäss titel würde ich übersetzen als eine gletscher wanderung wäre natürlich genial im text drin steht aber eine wanderung durch die wildnis das hört sich für mich nicht nach gletscher an sondern vielleicht mehr durch den wald an einem gletscher also ich lasse mich echt überraschen was auf mich zukommt keine ahnung ich habe mich wieder warm eingepackt gestern waren es zwei paar socke heute sind es drei paar socke weil ich gefroren habe zwei paar hosen jacke t-shirt pullover noch mal eine jacke von dem herr alles dabei mehr habe ich nicht zum anziehen lassen wir uns überraschen ich wünsche euch viel viel spaß und genießt es bis zum nächsten Mal Chase away the lightning clouds until you finally get old and grey We all fade away Kleine Planänderung, so wie ich das jetzt mitbekommen habe, gehen wir nicht wandern normal sondern wir gehen Schneeschuh laufen, dafür habe ich jetzt ein drittes Paar Hosen und neue Schuhe bekommen So I guess we'll still be around All the troubles that we go through in our lives And all the time we're wasting living up our lives Oh, we're only here for a short while Better take it with a smile And try Take it all in stride All in stride Fear will hold you in your place Hide inside, don't show your face And maybe it'll all just go away But one day you might ask yourself Are all my dreams up on a shelf And all I have to show Is this waste of time No rhythm and no rhyme No rhythm and no rhyme Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Oh, the past is gone forever You better leave it all behind And try Always try You better leave it all behind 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 Hallo zusammen, wir sind gerade in der Mittagspause, richtig cool, also wir sehen keinen Gletscher heute, er meint ja auch, das ist eigentlich nur etwa sieben Wochen im Jahr, wo man die Gletscherwanderung wirklich macht, sonst macht man mehr so Sachen jetzt, so Schneeschuhlaufen und so, war also ein bisschen falsch beschrieben, aber überhaupt kein Thema, also es ist wunderschön, es macht richtig Spass, da jetzt die anderen Regale am Essen sind, bin ich am besten am Herumlaufen, traumhaft, wirklich traumhaft schön, ja es ist ähnlich wie zu Hause, also es macht einfach Spass, weil es an einem anderen Ort ist, von dem her echt richtig cool, ich hoffe man sieht auch ein paar Sachen für euch, ich weiß nicht, ob es interessant ist für euch, ich kann nur für mich reden, ich liebe es, ich genieße es richtig, also weiterhin habt Spass und genießt es! Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020